Eigentlich müsste man sagen, Urlaub am Bäuerinnenhof. Vielleicht hat auch darum der Titel Urlaub am Bauernhof so einen guten Zuspruch, weil eigentlich, die haben ein Zuhause, einen Beruf, sind sicher auch glücklich, aber das Wunschdenken in vielen Menschen drinnen ist die Arbeit mit der Natur, in der Natur draußen sein, etwas Natürliches essen, eine natürliche Bewegung und natürlich, was hier vielfach da ist, ist die Schönheit der Natur oder einfach einmal ohne Chef zu leben und die Zeit zu gestalten, wie man's will. Und drum, vorher hat man oft gesagt, ja, Urlaub, oder man sagt jetzt noch Urlaub am Bauernhof, ist dazu da, um die Leute das Produkt zu zeigen, die Kühe zu zeigen. Aber für mich mittlerweile ein Hauptpunkt, wo ich den Leuten zeige, ist die Gelassenheit. Wir müssen sozusagen Werbung für die landwirtschaftlichen Produkte, ihre Erzeugung präsentieren, damit auch die Leute den Wert der Produkte sehen. Oder ein Käse ist im Supermarkt, um irgendeinen Eurobetrag zu bekommen. Und dann denkt man, na, das ist eigentlich relativ viel, aber wenn man dann wirklich mal sieht, dass 1 Kilogramm Käse bedeutet, das muss irgendwo eine Kuh sein, eine Kuh muss irgendwo gefüttert werden, eine Kuh muss gemolken werden, es braucht zum Futter machen Maschinen und Sachen, also dass das alles nicht eine Geschäftsmacherei ist, sondern da steckt was dahinter. Drei-Stufen-Wirtschaft heißt auch viel, das moderne Wort dazu würde heute heißen Logistik. Das heißt, die ganzen Tiere müssen hoch, jetzt teilweise gefahren, früher alles zu Fuß. Die ganzen Lebensmittel müssen hoch. Das ganze, das Melkgeschirr, halt alles drumherum. Der Bauernhof, man hat einfach den Standort verändert und dasselbe nachher auf die Alm. Also es waren einfach die Abläufe. Aber interessanterweise, obwohl es sehr beschwerlich war, das ist das, was du vorhin gesagt hast, wenn du jemand fragst, wo aus einer Landwirtschaftsfamilie gekommen ist und jetzt einen anderen Beruf nachgeht, jeder sagt, und ich denk's immer wieder, wenn der den 60. oder 70. Geburtstag hat oder wenn man ihm die Ansprache hat bei der Beerdigung, jeder sagt, aber da und da war er besonders gern. Und das ist immer wieder die zweite oder dritte Stufe vom Forses und das ist das von der Drei-Stufen-Wirtschaft. Und das ist das Forses und die Alpe. Hat der Gast ein Teil von All-Inclusive-Angebot, wo einfach so mitgespielt wird. Man muss sich nicht anmelden, um 9 Uhr zum Bogenschießen und um 10 Uhr zum Kinderschminken und um 11 Uhr zum Go-Kart fahren, sondern hier hat man die Vorteile, dass ich einfach kann, einmal lerne ich Landwirtschaft kennen, ich lerne Erzeugung von Produkten kennen, ich lerne Tagesabläufe kennen und so weiter.